Sehr geehrter Herr Bürgermeister, sehr geehrter Herr Landtagsabgeordneter, sehr geehrte Frau Moderatorin, sehr geehrte Damen und Herren, ich bedanke mich sehr, sehr herzlich hier für die Einladung zum Thema Bodenpolitik und Raumordnung sprechen zu dürfen. Vor 5 Jahren wurde auch an der TU der neue Lehrstuhl für Bodenpolitik und Bodenmanagement eingerichtet bei der Raumplanung, den man mir dann übertragen hat. Also von dem her diese 5 Jahre, das ist ein Ding für sehr vieles. Und da freut es mich besonders, wenn ich ein Thema zugewiesen bekommen habe, Bodenpolitik trifft Raumordnung, und würde Ihnen da gerne eben hier ein paar Dinge dazu sagen. Im Wesentlichen würde ich gerne neben einer Einleitung, die ich persönlich geführt habe, natürlich die Bodeninanspruchnahme durch Zersiedelung in der Raumordnung. Es geht also hier vor allem jetzt um bauliche Nutzungen und dann die Systematik, wie man versucht, dagegen vorzugehen, die überörtliche und örtliche Raumplanung. Wir müssen auf jeden Fall um Umsetzungsdefizite reden, weil es ist auch nicht mehr ganz neu, das Thema. Und ich ziehe dann schlussendlich ein Resümee und ich greife gleich vorneweg. Meine These ist, dass durch Corona bedingt hier der Druck auf den Boden, das Ideal des freistehenden Einfamilienhauses nicht weniger wird. Also die Raumordnung wird gefordert sein, hier ihre Positionen zu halten, und das wird anspruchsvoll sein. Ich habe dann mal entlehnt vom Umweltbundesamt, die Frau Prokop ist ja auch hier, dankenswerterweise, dass hier die Daten deutlich verbessert wurden. Also wir haben deutlich bessere Informationen, auch aus der Analyse heraus, aber auch aus den Empfehlungen. Also man sieht hier, dass da in den letzten Jahren sehr viel passiert ist, und auf dem kann man natürlich aufbauen, und das werde ich auch. Davor würde ich allerdings hier auch noch darauf hinweisen, dass das Raumordnungsrecht die Referatsgrundlage ist. Weshalb mache ich das? Weil es ist mir schon auch wichtig, auch in den Vorrednern wurde immer angesprochen, das ist alles interdisziplinär, das muss gemeinschaftlich gelöst werden. Falls Juristen unter Ihnen sind, muss man schon deutlich hinweisen, also die Rechtsordnung lebt immer noch von der Kompetenztrennung. Und das ist zum Teil auch hinderlich, und es ist dann gar nicht einfach zu schauen, wer ist schlussendlich tatsächlich verantwortlich. Und da gibt es natürlich neben der Raumordnung, vorausschauende und planmäßige Gestaltung des Siedlungsraums, gibt es andere Materien, die zum Teil in die gleiche Richtung gehen, etwa Forstrecht, Wasserrecht, Naturschutzrecht, aber natürlich auch andere, Grundverkehrsrecht oder das Wohnbauförderungsrecht. Man könnte die Finanzverfassung hernehmen und, also eine Vielzahl von Materien, die Entwicklung der Räume und die Bodenpolitik wesentlich beeinflussen. Also deshalb die Raumordnung zwar als Querschnittsmaterie, aber für alles ist sie dann doch nicht zuständig oder halt doch, aber auch nur durchschnittlich erfolgreich. Und es gibt natürlich 2 wesentliche Rahmenbedingungen. Das eine ist, dass Raumordnung Landeszuständigkeit ist. Also wenn Sie jetzt verfolgen, was jedes Bundesland hier an unterschiedlichen Regelungen sich überlegt, genau zum Thema auch Bodenschutz, oder zu Zweitwohnungen oder was da die großen Dinge der Raumordnung sind, Naturgefahrenmanagement. Also so unterschiedlich wie derzeit die Regelungen auf der einen Seite und welche kurzen Zeitläufe hinter diesen Novellierungsschritten stehen. Da könnte man sich wundern, man könnte auch umgekehrt ein Best-of machen, die besten Vorschläge der Länder hernehmen, da hätten wir ein wunderbares aus wissenschaftlicher Sicht ein Raumordnungsgesetz. Also das ist sehr, sehr unterschiedlich und stark abweichend, also da tut sich sehr viel. Der zweite raumordnungsrechtliche Begebenheit, die Sie natürlich auch wissen, ist der eigene Wirkungsbereich der Gemeinden, verfassungsrechtlich bedingt. Wir haben etwa 2100 Gemeinden in Österreich. Zum Teil haben ja viele Länder gar nicht eine umfassende überörtliche Raumordnung erlassen, sind also vor allem die Gemeinden verantwortlich. Das hat Stärken, allerdings auch ein klein wenig Schwächen. Sie sehen dann die Beispiele, lehnen mich nicht nur an Niederösterreich an, aus gutem Grund, weil irgendwie gibt es ja auch immer persönliche Befindlichkeiten, da ist dann immer gleich ein Rechtfertigungsdruck, aber hier ein Flächenwidmungsplan aus Kuchel, so schaut es dann halt schlussendlich aus. Und hier dieses Kuhfladenprinzip, was man auch immer wieder der Raumordnung vorwirft, trifft hier natürlich auch zu. Als Einleitung möchte ich Ihnen gerne einen persönlichen Zugang hier mitgeben. Sie sehen hier vom Karren, das Rheintal im Vorarlberg, das Dornbirn, und Sie sehen diese typische Entwicklung im Vorarlberger Rheintal, hier eher stark zersiedelt. Und Michael Köhlmeier, der ja seines Zeichens aus Hohenheims, der Nachbargemeinde, kommt, der hat einmal gefragt, ja, was ist das Rheintal eigentlich? Ein Stadt, Dörfer, Land? Mir fällt ein Vergleich ein, wenn man ein Menü, Suppe, Vorspeise, Hauptspeise, Salat, Getränke, Nachspeise in einen Mixer schüttet und da fest und lange draufdrückt. Also das ist schon ein gewisses Gegenkonzept zu der vorausschauenden und planmäßigen Gestaltung von Siedlungsräumen.
Aber es ist natürlich nicht so einfach und ich zeige Ihnen die Siedlungsentwicklung von Dornbirn, eben meiner Heimatstadt. 1950 nach dem Zweiten Weltkrieg hat es so ausgeschaut, dass hier im unteren Bildteil der Siedlungskern war, am Stadtrand war relativ wenig. Dann machen wir einen Sprung zu 1970. Was Sie sehen, ist die Autobahn. Die Autobahn ist gekommen, damals sehr, sehr positiv besetzt, wurde auch gewünscht und mit einer Abfahrt. Und jetzt mache ich noch einen Sprung und wenn Sie ich klicke nochmal hin und her. Klar, bei Autobahnen ist immer interessant der Abfahrtsknoten. Und Sie sehen hier das Einkaufszentrum, das hier gewachsen ist und natürlich auch drumherum die einzelnen Betriebe. Und wenn man zu heute wechselt, ist auch noch die Dornbirner Messe dazugekommen und die Verdichtung hat entsprechend zugenommen. Mir ist nur wichtig, dass hier ganz unterschiedliche Treiber verantwortlich sind für die Siedlungsentwicklung und die Raumordnung eine sehr lange Dimension hat. Und was wir auch in der Raumordnung fast nicht machen können, was zurückführen. Also wenn wir eine Fehlentwicklung haben, dann haben wir sie. Also wir können ja dann nicht sagen, jetzt fangen wir wieder bei Null an, sondern wir müssen mit bestehenden Strukturen arbeiten. Und ich werde Ihnen sagen, die meisten dieser Entwicklungen waren zur damaligen Zeit gewünscht und waren positiv besetzt. Also das darf man nicht übersehen, dass man hier jetzt dann sagt, oh, was hat man alles, wo war das große Versagen, sondern es hat sich entwickelt und ist weitergeschritten. Und heutzutage haben wir eben diesen Fall, dass jetzt das Vorarlberger Rheintal ein extrem dichter Siedlungsraum ist und hier vor entsprechenden Konflikten steht, wobei natürlich das Vorarlberger Rheintal leicht auf niederösterreichische Ballungsräume übertragbar ist, aber ist es dann natürlich auch nicht ganz anders. Und wenn man eben die Siedlungsentwicklung hernimmt, kommen wir zur Siedlungsvermeidung und ich habe hier nur aus 2001 einer der ersten Empfehlungen, die ich bei der ÖROC mitschreiben könnte, halt auch schon wieder fast 20 Jahre her. Und dann haben wir mal formuliert, die aktuellen Probleme der Raumordnung wurden gesehen im Flächenverbrauch und dann die fortgesetzte Zersiedelung bedingt durch dynamische Neubautätigkeit, flächenaufwendige Bauweisen, flächenintensive Industrie- und Gewerbebauten, große Trends zu Großflächen, EKZ und so weiter. Das stimmt natürlich, kann man klein wenig justieren, aber im Prinzip hat sich natürlich an den Herausforderungen nichts geändert. Also über 20 Jahre nicht, war dann auch der Grund, weshalb ich dann 2000, in den Anfang der 90er Jahre meine Dissertation geschrieben habe zu Grünlandschutz im Planungsrecht. Da haben wir gedacht, das ist eine gescheite Sache, das würde jemand interessieren. Vor dem Beitritt zur Europäischen Union, 1996, hat es kein Mensch interessiert. Ist dann interessanterweise dann wieder interessant worden im Zuge der Hochwässer. Also der Hochwasser hat man auf einmal gesagt, wir brauchen Ordnungsplanung und das ist ja alles irgendwie zersiedelt. Aber von dem her, das hat eine lange Tradition und wir haben dann schlussendlich 2017 im Zuge der ÖROC-Partnerschaft Flächensparen, Flächenmanagement und aktive Bodenpolitik wieder mal neue Empfehlungen, ich sage wieder mal, geschrieben. Wichtig war, ich gehe das jetzt nicht im Detail durch, dass man einfach mal wieder gesagt hat, dass das ein zentrales Thema ist. Es gab bei der ÖROC eine Vielzahl von Partnerschaften zu allen möglichen Themen und da war ja auch mitverantwortlich, dass man gesagt hat, wir müssen auch wieder mal das zentrale Thema der Flächeninanspruchnahme, Zersiedlungsabwehr etwas aufs Schild heben und da entsprechende Empfehlungen hier formulieren. Ist downzuladen, also wenn Sie mal nachlesen wollen, was damals zumindest ÖROC ist ja Bund, Länder und Gemeinden haben da im Wesentlichen zugestimmt, da würden überraschend scharfe Dinge drinnen stehen. Ich weiß gar nicht, ob es dann alle gelesen haben, die dort mitgestimmt haben, aber es wäre durchaus ein Papier, an dem man hier entsprechend diskutieren kann. Also von dem her gibt es hier Empfehlungen quasi ohne Ende, also wissen tun wir da relativ viel. Und das bringt mich dann zur Raumordnungssystematik, die man hier durchgehen kann. Wir haben hier in Österreich eine hierarchische Raumordnungssystematik, die gar nicht ganz einfach ist, mit den Raumordnungsgrundsätzen und Zielen. Zu denen komme ich gleich dann. Zu der überörtlichen Raumordnung, auch da könnte man natürlich wesentliche Maßnahmen setzen, bis hin zur örtlichen Raumplanung, Entwicklungskonzept, Flächenwidmungs- und Bebauungsplan. Das geht dann aber natürlich weiter im Bauverfahren hinsichtlich bis zur individuellen Bautätigkeit, dass das auch eingehalten wird. Mir ist es nur wichtig, dass man dieses hierarchische Planungssystem auch sieht, dass man immer weiß, wo haben wir Defizite. Also fehlt es am Gesetz, fehlt es an der Umsetzung, ist die Widmung unbefriedigend, weil das wird dann in den Diskussionen immer schneller auch einmal vermischt und irgendwie redet man dann vom Versagen der Raumplanung, da ist dann schon mal wert, dass man sich etwas genauer anschaut. Also die Raumordnungssystematik ist hier relativ detailliert und ich gebe Ihnen nur noch einmal etwas mit. Nehmen wir mal, ich habe begonnen mit den Zielen und Grundsätzen und ich nehme mal das Salzburger Raumordnungsgesetz her.
Da ist das Salzburger Raumordnungsgesetz 2017, wurde umfangreich novelliert, eigentlich ist es ein neues Gesetz. Haushälterische nachhaltige Nutzung von Grund und Boden als erstes Ziel, Vorrang der öffentlichen Interessen vor Einzelinteressen, Vorrang der Siedlungsentwicklung nach hin und Vermeidung der Zersiedelung. Das würde wohl heutzutage so gut wie jeder unterschreiben und Sie sehen hier eine bewusste Schwerpunktsetzung. Ich will aber bewusst darauf hinweisen, wenn Sie 1968 hernehmen, bei der Festlegung vom Bauland ist darauf Bedacht zu nehmen, dass genügend Raum für eine aufgelockerte Bebauung und eine möglichst geringe Wohndichten gesichert wird. Das war damals das Ziel. Das Ergebnis war dann der Flächenwidmungsplan von Seekirchen, die fast 100% Bauland gewidmet haben. Also in dem Sinn, dass sie halt auch entsprechend Platz haben. Das sage ich Ihnen nur nochmal, dass sich hier die Ziele und die Interessen auch geändert haben. Nur die Raumplanung hat dann natürlich mit diesen Entwicklungen aus den 70er und 80er Jahren zu leben. Also die Realität verdeutlicht, dass auch andere Interessen beständig sind. Wir haben in der Raumordnung sehr häufig eine allgemein hohe Akzeptanz. Aber das individuelle Verhalten im konkreten Fall weicht dann gerne mal davon ab. Und sehr häufig wird, muss man auch deutlich sagen, Boden nicht als knappes Gut angesehen. Also wenn ich sehe, was alles in die energiesparende Bauformen und so investiert werden, da ohne Ende, da sind wir ja schon, weiß ich wo, aber dass man dann, wir haben dann die Beispiele, habe ich jetzt nicht mitgebracht, aber schauen Sie sich einmal dann die Preisträger bei den energiesparenden Bauten an und schauen einmal, wo der Standort ist, da kann man sich dann schon auch fragen, wie da die Gewichtung ist. Und langfristig unbebaute Flächen sind auch politisch wenig spektakulär. Weil erst im Wesentlichen die Fehlentwicklungen lösen dann Reaktionen aus. Also politisch ist mit einer unbebauten Fläche wenig Gewinn zu machen. Das wird sowieso als selbstverständlich hergenommen. Wenn dann allerdings eine Fehlentwicklung ist es natürlich deutlich schwieriger. Also weiß ich, eine schöne raumplanerische Leistung war zum Beispiel die Donauinsel in Wien, die ja auch einmal für Bebauung vorgesehen war. Und da hat man gesagt, na, man hält es frei. Aber das wird jetzt nicht wahnsinnig als wichtig angesehen. Aber wehe, dort würde was gebaut werden. Dann wäre natürlich die Entwicklung entsprechend intensiv. Und deshalb vielleicht ein Zitat, auch aus den 90er Jahren aus der Schweiz, gab es ein Riesenforschungsprojekt Boden. Zwar soll, meinen viele, allgemein Boden gespart werden, den Traum vom Einfamilienhaus im Grünen will man aber dennoch nicht aufgeben. Und wer es sich leisten kann, möchte den Traum früher oder später auch realisieren. Das ist vor 30 Jahren festgestellt worden und im Wesentlichen gilt das nach wie vor. Und noch einmal meine These, mit Corona wird das wieder zunehmen. Dass man sagt, irgendwie, Sie sehen hier Werbung aus der Schweiz, dass man da das Ding einfach irgendwo hinstellt, möglichst in bester Lage. Also das ist so ein klein wenig typisch, wie hier die Wünsche sind. Und ich habe ein zweites Beispiel mitgenommen, wenn hier der Vorarlberger Holzpreis an Zweitwohnsitz vergeben wird. Das tut natürlich dann weh. Und wenn man dann noch genauer hineinschauen würde, man weiß also, dass der Eigentümer oder der Bauherr auch ein hochrangiger Raumplaner ist, dann noch einmal, wenn man es sich dann leisten kann, dann macht man das auch. Also von dem her bin ich immer etwas vorsichtig mit dem Grundsätzlichen, was alles richtig wäre. Individuell ist es dann durchaus einmal abweichend und dann gar nicht so leicht. Also man könnte eine Befragung machen, was sich heute viele wünschen, haben wir auch einmal gemacht, eben in Zeiten von Corona. Und das ist natürlich jetzt ein Gartenanteil. Und wie den realisieren wird man dann sehen. Also diese Individualinteressen sollte man hier nicht unterschätzen. Kann natürlich der Bürgermeister, der politischen Verantwortlichen, ein Lied davon singen. Je kleiner die Gemeinde, desto größer der Druck, dass da irgendwas passieren muss. Das Hauptproblem der Raumordnung ist der Vollzug. Das stimmt so nicht ganz. Es fehlt natürlich auch manchmal an gesetzlichen Regelungen. Aber wenn Ihnen vorher diese Hierarchie an Planungsinstrumenten hergezeigt hat, schaut das ja sehr gut aus. Das haben wir ja seit den 70er Jahren und da glaubt man, das passt eh. Und ich bringe Ihnen ein Beispiel aus den Einzelbewilligungen in der Region Pongau. Salzburg hat in den 70er, 80er Jahren 17.000 Einzelbewilligungen erteilt. Und Sie sehen diese braunen Punkte, das sind diese Einzelbewilligungen, wo abweichend zu den Bestimmungen des Bebauungsplans oder des Flächenwidmungsplans hier Einzelgenehmigungen erteilt wurden. Und da sehen Sie natürlich, irgendwann ist eine Raumplanung obsolet, wenn ich hier neben der Flächenwidmung Bewilligungen vergeben kann, wie ich will. Also auch das ist mal wichtig, wie wird vollzogen, wie wird umgesetzt. Also man auch Niederösterreich hernehmen, wenn Sie sich den Flächenwidmungsplan in Glognitz anschauen, schaut das ja gut aus, eher kompakt. Wenn Sie aber drunter hineinschauen, die erhaltenswerten Bauten im Grünland, wo Niederösterreich auch, die Blauarbeit geschrieben, weit über 20.000 GEBs hat, die außerhalb des Flächenwidmungsplans Bauführungen ermöglichen. Und Sie sehen dann die Bauführungen, stellt sich natürlich auch die Frage, ob die wirklich alle erhaltenswert sind.
Also deshalb ist mir schon wichtig, auch immer zu sehen, was passiert neben dem eigentlichen Instrumentarium, in dem wir schon sehr weit sind. Und hier gibt es natürlich auch immer Ausnahmeregelungen, die entsprechend schwierig sind. Von dem her, was kann die Raumplanung tun, wenn Sie das Beispiel hier haben? Sie kennen zum einen, kann man hier also innen vor außen, man kann Bauführungen im Außenbereich beschränken. Da sind wir in der Raumordnung relativ gut. Das gelingt uns an und für sich weitgehend. Gibt es ganz unterschiedliche Dinge. Ich habe dann auch ein paar Beispiele. Etwa Salzburg hat da für Beherbergungsgroßbetriebe strengere Regelungen angeführt. Vorarlberg die EKZ, dass hier nur eine mehrgeschossige EKZ zulässig sind. Die Garagen in Hoch- und Tiefgaragen, dass man also auch da entsprechend hineinnimmt. Also dass man das reduziert. Bauten im Grünland, Ausnahmebestimmungen habe ich hier angesprochen. Und dann die effiziente Innenentwicklung. Ich kann natürlich im Innenbereich auch entsprechend dichter werden, wurde auch schon kurz angesprochen, innen vor außen. Da gibt es natürlich viele Maßnahmen. Ich habe jetzt keine Folie dabei, weil es zeitlich hier schwierig wäre, auf den Innenbereich hineingehen. Will Ihnen nur sagen, raumplanerisch ist die Innenentwicklung eines der schwierigsten Dinge. Und wieso? Ich bringe auch das immer meistens Beispiel meiner Studierenden, was ich immer gerne mache, die Judikatur zur Innenentwicklung in einem Vorarlberger Gemeinde. Da hat ein Nachbar den anderen Nachbar geklagt, weil hier der Nachbar hat geplant, seinen Balkon um 90 Zentimeter zu erweitern. Also etwas größeren Balkon zu machen. Und der Balkon war zu seiner Seite hin. Und wenn man jetzt weiß, im Baurecht brauche ich ja subjektiv öffentliche Nachbarrechte, das sind gar nicht so wenige, und der hat dann argumentiert, dass auf dem Balkon jetzt gesprochen werden kann. Und das Klappern des Teelöffels auf der Teetasse, dass das unzumutbare Emissionen sind. Mit dem ist er zum Verwaltungsgerichtshof gegangen, hat nicht recht bekommen. Ich sage klarerweise nicht, weil das gehört zum täglichen Leben. Mir war nur viel wichtiger, was ich auch immer den Studierenden sage, mit den Personen hat man es dann bei der Innenentwicklung zu tun. Und jetzt versuchen Sie mal einen Standort für einen Jugendclub, für irgendeine Flüchtlingsbetreuungsanlage oder für sonstige Dinge zu finden, der klagt schon wegen dem Klappern des Löffels am DK. Und da kannst du dir vorstellen, wie der klagt, wenn da irgendwo im Innenbereich was verdichtet wird. Also das klingt gut und das sagen auch alle, ist an und für sich gewünscht und wir müssen verdichten und wir müssen viele verschiedene Nutzungen mixen. In der Realität, in der Praxis, auch rechtlich, ist es deutlich anspruchsvoller. Ich gebe nur ein paar Beispiele, wo hier sehr gut gelungen sind aus meiner Sicht, und Sie sehen, ich gehe die Hierarchie herunter. Das ist die überörtliche Raumplanung, muss man Niederösterreich auch einmal loben, was hier gut gemacht wurde, dass hier die Siedlungsgrenzen verschiedener Art, die geht es nicht darauf weiterhin ein, also sind diese roten umrandeten Bereiche mit diesen Pfeilen, die hier die Möglichkeiten der Gemeinden deutlich reduzieren. Wird auch immer wieder argumentiert, das wollen die Gemeinden nicht, da wird ihre Möglichkeiten eingeschränkt. Ich kenne viele Gemeinden, die sind heilfroh, weil sie nicht in jeder Gemeinderatssitzung immer wieder Diskussion um Neuwidmungen wollen, sondern sind sehr froh um diese Siedlungsgrenzen. Ich will auch dazu sagen, viele Bundesländer in Österreich haben solche Siedlungsgrenzen nicht. Also von dem her ist es sicher an und für sich ein sehr sinnvolles Instrument. Wurde jetzt auch weiterentwickelt, wurde noch einmal verschärft durch die Novelle 2020, wo hier eben vor allem Baulandwidmung mit über 1 Hektar und Betriebsgebiete mit 2 Hektar deutlich eingeschränkt werden. Also das ist schon ein Schritt, wo man sagt, jetzt ist auch einmal Ende mit der Siedlungsentwicklung. Wir überlassen es nicht mehr allein den Gemeinden, sondern geben hier entsprechende Vorgaben. Man könnte es dann herunterbrechen aufs örtliche Entwicklungskonzept. Hier Leobendorf ein Beispiel, wobei das wichtig ist, man sieht es jetzt nicht ganz gut, aber dass auch die Gemeinde sich selber Siedlungsgrenzen geben kann in einem Entwicklungskonzept, was natürlich auch die Abwägung deutlich erleichtert. Also wir haben hier natürlich auf überörtlicher und örtlicher Ebene ganz unterschiedliche Möglichkeiten. Und weil ich es gefunden habe, weil gerade bis heute die Stellungnahmefrist zum neuen niederösterreichischen Raumordnungsgesetz war, also wenn Sie mal Zeit haben, ist schön nachzulesen auf der Homepage, wo hier eine deutlich größere Novelle kommen soll mit nochmal anderen Siedlungsgrenzen, mit überörtlichen Raumordnungsprogrammen für betriebliche Nutzungen. Die Planungsrichtlinien, das ist in Niederösterreich ja sehr wichtig, hat hier eine neue Gewichtung, Stärkung der Innenentwicklung, bedarfsabhängige Baulandwidmungen, Baulandmobilisierung,
Auch die Bodengüte wird stärker in die Abwägung einfließen. Also da sind schon neue Signale gesetzt und ich gehe es jetzt nicht im Detail durch, auch die reduzierten Stellplätze bei Handelseinrichtungen, aber man sieht schon, dass hier auch der Gesetzgeber, zumindest der Entwurf, wir werden dann schauen, was herauskommt, dass hier schon stärker in diese Richtung geht. Baulandmobilisierung, könnt ihr jetzt länger darauf eingehen, wie die Regelung ist, werde an der Stelle aber nicht machen aus Zeitgründen. Und vielleicht der letzte Punkt, den ich Ihnen mitgebe, was die Raumordnung derzeit sehr beschäftigt. Flächen sparen bedeutet natürlich auch, dass man im Innenbereich verdichten muss. Und die Baulandhortung, Baulandmobilisierung ist ein ganz wesentliches Thema in Österreich. Weil in Österreich weit 26,6% der gewidmeten Flächen nicht bebaut sind, ist das natürlich eine Herausforderung. Also wir haben zum Teil Liegenschaften in bester Lage über Jahre und Jahrzehnte nicht bebaut. Und wie man an die herankommt, das beschäftigt momentan intensiv hier die Bundesländer und natürlich auch die Gemeinden. Und auch hier nochmal ein Beispiel aus Dornbirn. Sie sehen hier Dornbirn etwa 33%, ein Drittel ist also nicht. Das gewidmeten Baulands ist nicht bebaut und Sie sehen das im Liftbau nicht gut, aber da sehen Sie natürlich beachtliche Lücken, weil fast alles als Bauland gewidmet ist. Ich will aber auch dazu sagen, Dornbirn hatte immer den Beinamen Gartenstadt. Das ist auch positiv besetzt gewesen, dass da dazwischen Felder sind und da wird jetzt natürlich die Preisentwicklung zwingt auch zu verdichteten Bauen. Auch das wird nicht immer nur einfach gesehen und durchaus kritisiert. Also von dem her ist hier ein großer Handlungsbedarf. Die rechtliche Systematik ist klar. Früher wurde durch die Widmung, also noch vor der Vertragsraumordnung, dem Grundeigentümer eine Möglichkeit zu einer Bauführung angeboten. Zeitpunkt der Realisierung war aber dem Grundeigentümer überlassen. Und der hat eben sagen können, ich nutze diese Möglichkeit und bebaue es, oder er hat es halt nicht bebaut, quasi gehortet. Und das hat zur Folge, dass hier die Bautätigkeit halt auf die Liegenschaften ausgewichen ist, die dann tatsächlich für eine Bebauung zur Verfügung standen, mit dem Ergebnis, dass hier eben dann eben gute Liegenschaften, raumplanerisch sinnvolle Liegenschaften eben nicht für eine Bebauung zur Verfügung gestanden haben. Da gab es jetzt ganz unterschiedliche Maßnahmen. Ich gehe vielleicht auf zwei ein, das sind überspringt es, also gibt es mehrere Punkte, die in Niederösterreich auch nicht alle hier relevant sind. Also soweit ich weiß, gibt es immer noch keinen Bodenfonds und die Ausschließung Beiträge sind in Niederösterreich auch noch nicht eingeführt. Befristung ist ein Thema und sage Ihnen nur, was zumindest diskutiert wird in anderen Bundesländern, ist, dass man hier eben Bauland nicht mehr unbefristet festlegt, sondern zeitlich befristet. Und wenn keines Bebauung nach dieser Fristablauf erfolgt ist, droht eine Sanktion. Die Sanktionen können unterschiedlich sein, das Vollgewidmung oder Rückwidmung, wobei uns allen klar ist, dass natürlich diese Sanktion im Kernbereich, in Zentrenlage wenig sinnvoll ist. Weil wir wollen ja gerade in besser geeigneten Liegenschaften oder besser geeignete Liegenschaften, am besten mitten in der Stadt oder Gemeinde, wollen wir ja, dass die bebaut wird und nicht als Sanktion in eine Grünlandwidmung umgewandelt wird. Also von dem her funktioniert diese ersten Sanktionen nur mit ihrem Drohpotenzial. Also wenn der Grundeigentümer aufgrund der drohenden Rückwidmung sich beschließt, das zu bebauen, ist es sinnvoll. Einige andere gehen auf die finanziellen Belastungen oder Abgaben über, wo man sagt, wir sprechen hier Abgabe aus, bringen Ihnen ein Beispiel. Ich will aber da nicht so sehr ins Detail gehen, was nicht wichtig ist, was sehr stark diskutiert wird. Was ist denn der Befristungsgegenstand? Und der zentrale Punkt, ist es neues Bauland oder bestehendes Bauland? Und ich sage gleich an der Stelle, dass einige Bundesländer dazu übergegangen sind, dass sie auch Fristen auf bestehendes Bauland festlegen. Da kann man verfassungsrechtlich jetzt lange diskutieren, ob das nicht enteignungsähnlich ist oder ähnlich wie Rückwidmungen zu werten. Zumindest mit den Verfassungsjuristen, mit denen ich gesprochen habe, sagen, das ist etwas anders zu bewerten, weil der Grundeigentümer ja nochmal eine Frist bekommt. Und erst ab Fristablauf weiß er dann, dass das passiert. Deshalb haben einige Bundesländer, ob das dann die Steiermark ist, ob das Burgenland oder Salzburg ist, die legen nun auf Fristen, ermöglichen die Fristen für gewidmetes Bauland, um da hineinzukommen. Und die letzte Frage ist Pflicht oder
der Entwurf in Niederösterreich ist eine Kammbestimmung, haben aber damals auch schon lange diskutiert. Kammbestimmungen haben halt meistens auch die Gefahr, dass es nicht angewendet wird, weil das natürlich auch politisch heikel ist. Wenn besser, geht ja immer auch ein klein wenig darum, wer der schwarze Peter hat, dann sagt man ja, wir wollten nicht, aber wir müssen. Also von dem her wird auch das immer wieder diskutiert und einige Bundesländer sagen hier eine Pflichtbestimmung. Das letzte Beispiel, was ich Ihnen gebe, den Infrastrukturbereitstellung oder Kosten, da ist Salzburg Vorreiter, die hier jetzt für unbebautes Bauland, das länger bebaut ist, sehen Sie eine Abgabe vor. Ab 2018 wird das vorgesehen und Sie sehen hier gestuft, was ich gut finde, dass das also man kann das auch Niederösterreich wie ein Anwendungsbeispiel, da kann ja nicht die Wiener Umlandgemeinden gleich behandeln wie Gemeinden im Waldviertel, sondern das wird gestuft nach unterschiedlichen Tarifen. Aber Sie sehen schon, wenn Sie den Tarif 1 nehmen, das ist in Salzburg, wenn ich hier eine Liegenschaft zwischen bis 1000 Quadratmeter habe, bin ich mit 1400 Euro im Jahr, ist das schon relevant. Also das sind schon beachtliche Dinge. Also das ist sicher deutlich strenger als ein ähnlicher Beitrag in Oberösterreich. Aber Sie sehen, wo die Entwicklung hingeht. Man sagt, wir erzeugen einen gewissen Druck und das ist dann eine gemeindeeigene Abgabe, die dann halt auch entsprechend verwendet werden kann. Ich ziehe ein Resümee, dieser Artikel, die Raumordnung ist immer zu spät und nie am Ende. Das stimmt natürlich, das ist natürlich wahr. Also die Raumordnung kämpft immer mit Dingen, hat auch wenig Erfolgsgeschichten. Es gab dann auch ein schönes Zitat. Die Geschichte der Flächenverbrauchsdiskussion macht deutlich, dass seit langem weniger eine Erkenntnis als ein Umsetzungsdefizit besteht. Stimmt so nicht ganz. Wir haben auch zum Teil schöne Defizite in den Erkenntnissen, aber sehr häufig ist es das Umsetzungsdefizit. Klar ist, und das, wenn man jetzt genauer hineinschaut in politische Diskussionen, Zersiedlungsabwehr ist inzwischen ein wichtiges Thema geworden. Also das nimmt man auch ernst. Auch deshalb, weil der Druck in vielen Regionen einfach extrem hoch ist. Das muss man auch so sehen. Aber der Handlungsbedarf und zwar sehr unterschiedliche Maßnahmen, aus meiner Sicht gegeben. Und da gibt es inzwischen eben sehr detaillierte Regelungen. Wie die Herausforderungen sind, vor allem überörtliche Raumplanung aus meiner Sicht. Da müssen auch die Gemeinden, ich sage immer bewusst, auch entlastet werden. Dass sie da auch eine gewisse, natürlich mit Mitwirkung der Gemeinde, aber dass man sie entsprechend macht. Baulandmobilisierung ist immer ein entsprechendes Thema. Und spezifische Maßnahmenbündel sind hier zu schnüren. Da komme ich auch wieder dazu, allein die Raumordnung schafft es nicht. Und als vorletztes, Baulanddruck wird zunehmen, bin ich fest überzeugt. Die letzten Meldungen ORF-Presse, die Covid-Krise lässt die Preise in die Höhe gehen oder hat die Immobilienpreise befeuert. Heißt nichts anderes, als dass die Nachfrage hier nach Bauland zunimmt. Und jetzt können Sie sich vorstellen, jetzt gibt es natürlich in vielen Regionen, ich rede ja gar nicht von Niederösterreich, sondern allgemein werden wir Betriebe haben oder Unternehmer, Landwirte, die werden finanzielle Schwierigkeiten haben. Und was werden die machen? Die werden sich an die Gemeinde wenden und sagen, wenn ich da eine Widmung für irgendein Apartmenthaus, für Zweitwohnsitze und so weiter bekomme, dann könnte finanziell über die Runden kommen. Und ich vermute, dass dieser Druck zunehmen wird. Und das ist nichts anderes als eine Interessenabwägung. Sind uns dann eben der Flächenerhalt und der reduzierte Flächenverbrauch wichtiger oder ist es das Überleben von entsprechenden Betrieben oder Unternehmen? Also von dem her glaube ich, dass das entsprechend zunehmen wird und von dem her wird auch die Raumplanung künftig massiv gefordert sein. Und ich bedanke mich sehr herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Besten Dank.